Hallo liebe Musikfreunde, es gibt ja unzählige Coverversionen von Bob Dylan Songs, gute wie missraten, ne? In diesem Video stelle ich euch aber die 10 besten vor. Das wird spannend. Hey ho, let's go! Ja, liebe Musikfreunde, ich halte ja Bob Dylan für den besten Interpreten seiner eigenen Songs. Entgegen der Meinung so vieler, die immer sagen, ja, der Bob Dylan, das ist ja ein toller Songwriter, aber singen kann er ja gar nicht. Das ist für mich einfach Quatsch. Und doch gibt es so einige Coverversionen von Dylan-Songs, die mir einfach Respekt abnötigen und die ich super finde. Und die 10 besten davon, die stelle ich euch hier heute vor. Und los geht es auf Platz 10 mit Morrissey, dem ehemaligen The Smiths-Sänger. Und der hat auf seinem Coveralbum California Sun sehr viele 60er-Jahre-Songs gecovert. Unter anderem auch einen Song aus Bob Dylans Protestsongphase vom Album The Times They Are Changing. Only a Pawn in the Game. Ein Song über Schuld, Macht und Gehorsam. Im Original von Dylan nur mit akustischer Gitarre begleitet, kommt hier die volle Instrumentierung zum Einsatz neben Morrisseys klagender Stimme. But it ain't him to blame. He's only a pawn. Auf Platz 9 der besten Coverversionen von Dylan-Songs kommt hier I Keep It With Mine, ein Song, den Dylan ursprünglich für sein Album Blonde on Blonde aufnehmen wollte, woraus dann aber irgendwie nichts geworden ist. Stattdessen spielte er den Song dann einer Freundin, nämlich Nico, vor, die gerade bei The Velvet Underground ausgestiegen ist, und die coverte den Song dann für ihr Debütalbum Chelsea Girls in einer fantastischen Version. I keep Die Verbindung zwischen Bob Dylan und Johnny Cash war immer schon eine ganz besondere. Johnny Cash hat Bob mal in der Kennenlernphase eine Gitarre geschenkt. Die beiden singen zusammen im Opener von Nashville Skyline im Duett Girl from the North Country. Und Johnny Cash coverte Don't Think Twice It's Alright vom Bob Dylan Album The Freewheeling Bob Dylan und überführt den Song dadurch ins Country-Genre. Und diese Coverversion landet bei mir auf Platz 8. Look out your window. And I'll be gone, don't you know you are the reason why I'm traveling on. Well, don't think twice, it's all right. Auf Platz 7 kommt ja ein Song von The Basement Tapes bzw. vom Dylan-Album Self-Portrait, nämlich The Mighty Quinn, wo es vielleicht um Anthony Quinn geht. Die Band Manfred Mann hat den Song gecovert und damit einen riesigen Hit gelandet. Come on without, come on. Lange Jahre habe ich fälschlicherweise gedacht, die Rolling Stones hätten sich nach dem Song Like a Rolling Stone vom Bob Dylan Album Highway 61 Revisited benannt, was ja allein zeitlich schon überhaupt nicht hinhaut. Heute weiß ich, sie haben sich selbstverständlich nach dem gleichnamigen Muddy Waters Song benannt, den sie auf Hackney Diamonds kürzlich zum ersten Mal gecovert haben. Sie haben allerdings auch schon mal Like a Rolling Stone von Bob Dylan gecovert und diese Coverversion landet hier bei mir auf der 7. Auf Platz 5 habe ich kurz geschwankt, denn der Song That Is Not The End vom eher ungeliebten 80er-Album Down In The Groove, der wurde ja auch hier in Köln schon von den Blackfoes gecovert. Es gibt ein Leben nach dem Tod. Ich habe mich dann aber doch für die tolle Coverversion von Nick Cave mit Shane McGowan und Kylie Minogue entschieden. Just remember that death is not the end. When you're standing at the crossroads, you cannot comprehend. Just remember that death is not the end. Auf Platz 4 der besten Dylan-Cover-Version kommt hier ein Song, der in der Lehrerband, in der ich spiele, zum festen Programm gehört. Ich muss aber zugeben, dass die Cover-Version von Guns N' Roses noch ein bisschen amtlicher rockt. Die Rede ist hier selbstverständlich von Knocking on Heaven's Door. Knock, knock,
Auf Platz 3 kommen wir hier zu den Birds und ich muss sagen, es hat recht lange gedauert, bis ich den ersten Birds-Song gehört habe, der keine Dylan-Cover-Version war. Am besten hat mir allerdings immer Hey Mr. Tambourine Man gefallen vom Bob Dylan-Album Bringing It All Back Home. In der Cover-Version auch der größte Hit, glaube ich, der Birds überhaupt. Auf Platz 2 kommt schon wieder eine Coverversion vom Album Bringing It All Back Home und schon wieder von der rein akustischen Seite, und zwar It's All Over Now, Baby Blue. Ein Song, aus dem die Band Them wirklich einiges rausholt. Ihre Musik zu dieser Coverversion ist so toll, dass Beck sie für seinen Song Jackass gesampelt hat. Sänger ist hier natürlich Van Morrison, den ich in diesem Song als Kind immer mit Mick Jagger verwechselt habe. Das ist für mich die zweitbeste Coverversion eines Dylan-Songs. So, nach einem kleinen Trommelwirbel kommen wir zur Nummer 1 der besten Coverversionen eines Dylan-Songs. Und es kann einfach nur einer sein. All Along the Watchtower, den Bob Dylan für sein Album John Wesley Harding eher sparsam instrumentiert hat und den Jimi Hendrix für sein Album Electric Ladyland nicht einfach covert, er macht ihn sich zu eigen. Als vermutlich bester Gitarrist aller Zeiten durchzieht er diesen mystischen Song mit seinen überirdischen Gitarrensoli. Besser geht's einfach nicht. So I was getting late. Ja, liebe Musikfreunde, welche Coverversion von Dylan-Songs mögt ihr denn am liebsten? Schreibt es mir unten in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, dann hinterlasst mir doch ein Like oder abonniert am besten gleich meinen ganzen Kanal, denn dann verpasst ihr auch keins meiner künftigen Videos mehr. Vor allem dann nicht, wenn es wieder heißt, was ist Musik? Rock on!